Bei ReSound stehen Menschen mit einem Hörverlust im Mittelpunkt aller unserer Aktivitäten. Als Teil der GN-Gruppe ist es unsere Leidenschaft, das Leben besser klingen zu lassen. Unser Pioniergeist hilft uns, scheinbar unmögliche Herausforderungen zu überwinden und gibt uns den Mut, neue Grenzen zu überschreiten. Vor mehr als 145 Jahren legten wir das erste Telegrafenkabel, eine Verbindung zwischen Europa und China, eine Verbindung, die Menschen näher zueinander bringt. Auch heute verbinden wir weiterhin Menschen auf der ganzen Welt durch die Kraft von Klang. Indem wir unseren Nutzern zuhören und Bestehendes herausfordern, setzen wir in unserer Branche stetig neue Maßstäbe. Wir führen überlegene audiologische Lösungen und maßgebende Innovationen zu richtungsweisender Technologie zusammen. Wir haben die weltweit ersten Made-for-iPhone-Hörgeräte entwickelt, die ebenfalls wie kabellose Stereo-Kopfhörer arbeiten und die erste App, mit der sich unauffällig jedes Klangerlebnis personalisieren lässt. Smart Hearing-Hörgeräte sind so eingestellt, dass sie eine natürliche Erweiterung des eigenen Hörens darstellen und den Sinn für guten Klang schärfen. Als Teil der GN-Gruppe sind wir Experten in Audiologie, Klangqualität, Kommunikation, Anatomie des Ohres, Software und Miniaturisierung. Wir kombinieren unsere Fähigkeiten und unsere Technologien, um das Komplexe einfacher zu machen und allen eine bessere Zukunft zu bieten, die sich für guten Klang begeistern. Wir entwickeln intelligente Audiolösungen, die neue Arbeitsweisen und Lebensweisen ermöglichen. Wir motivieren Sportler, alt und jung, zu persönlicher Bestleistung mit Sprachtrainern und Herzfrequenzmessern. Und wir fördern mit unserer Kommunikationstechnologie professionelle Produktivität für jedermann. GN lässt das Leben besser klingen für alles, was Sie tun und wo immer Sie im Leben stehen. Unsere Motivation wird weiterhin ungebrochen sein, uns gemeinsam mutig der Zukunft zu stellen, um der Menschheit die Freiheit des guten Hörens zu ermöglichen. Mehr als jemals werden wir als ein Unternehmen agieren. Von unverzichtbarer Medizintechnik bis zu Kopfhörern und Tontechnik, die neue Maßstäbe setzen, vermittelt GN den Menschen überall auf der Welt das Vertrauen, das Beste sein zu können, sich weiterzuentwickeln, sich mit anderen zu verbinden und das Leben zu genießen. Mit der Hilfe von ReSound als Teil von GN wird die Welt mehr hören, aktiver sein und besser im Leben stehen, als sie es jemals für möglich gehalten hat. Und lässt das nicht das Leben besser klingen?